Volle Pulle! Unermüdlich bei der Arbeit, Homer. Ja, ganz recht. Jetzt leg Mesquite drauf, Bart. Mesquite, bitte sehr. Es klingt vielleicht ein bisschen verrückt und wunderlich in deiner alten Membrane, Homer, aber ich wollte dich bitten, mir zu verraten, wie man sich eigentlich amüsiert. Na bitte, wer hätte das gedacht? Der flausenfreie Flanders sucht Hilfe beim Stinkhosen Simpson. Sieht ganz so aus. Bitte, lieb, bitte, bitte schön. Mr. Saubermann sucht Kontakt zum schmutzigen Dinges McGee. Was ist denn nun, Homer? Verrätst du mir das Geheimnis deiner ach so berauschenden Lebenslust? Mentally. Hör auf damit! Hilfst du mir oder nicht? Na gut, komm. Aber was wird denn jetzt aus all dem Fleisch? Ach, das wird meine Frau schon wegräumen. Putzteufel March ist schon zur Stelle.